Hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir sind immer noch in der Erkundungstour von der Stadt der Tränen. Wir sind ja jetzt auch ein, zweimal mehr wieder gestorben. Aber als Nächstes haben wir vor, da links zu gehen. Das steht aber ziemlich knapp am Rand da. He? Hallo? Okay, also, dann erkunden wir mal weiter und schauen mal, was uns so noch erwartet. Okay. Hallo? Da kommen wir nicht weiter, dann müssen wir in dem Fall abwärts. Jetzt hoffe ich aber nicht, dass da wieder so ein paar Kröten auf uns treffen. Oh nein! Jetzt, nein! Why? Wartet da jetzt wirklich ein Bosskampf auf mich? Ach. In so einem Moment bin ich immer recht traurig, weil ich wollte ja nicht failen. Und, ja, also, drückt mir die Daumen, los geht's. Ja, es wird ein Bosskampf sein. Irgendetwas taucht dort hinten auf, irgendein komischer Schatten. Oh Mann, oh Mann. Oh mein Gott, oh mein Gott. Okay, Seelenmeister. Sali Seelenmeister. Ui. Ach, Jäger. Okay. Ich muss zuerst mal schauen, was der so vom Kasten hat, bevor ich da. Okay. Darum sind so viele Magier erschienen, damit ich mal lerne, gegen die zu klarkommen. Okay. Oh Mann. Ui, Zeit zum Leben anfüllen. So. Mann. Da am Rand stehen, wenn er die Bömbeli schiesst, ist fast das Effektivste, habe ich das Gefühl. Nice! Ich glaube nicht, dass einmal langt. Okay. Okay. Langsam habe ich draussen, was er so viele Fähigkeiten macht. Ich hoffe, da kommen wir jetzt keine neue dazu. Wir haben noch volles Leben, wir heben uns gut. Okay, mit dieser Fähigkeit fühle ich mich am wohlsten. Da kann ich da wenigstens einen Hit schon mal drauf hauen. Nein! Okay. Das war stumm gewesen. So, der Wand stehen ist am besten schon fast. He? Nice, wenigstens so einen Hit können abdrücken. Okay, was hast du jetzt vor? Nice, das hat gut funktioniert. Okay. Da können wir ihm schön nochmal Schaden machen. Ah! Nein, lieber nochmal Leben nachfüllen. Nice. Ist das knapp gewesen. Ui, meine Füße haben sich gerade verspannt. Oh mein Gott. Nein! Das ist dumm gewesen. Das ist dumm gewesen. Auffüllen Leben noch. Jawohl. Gut, gegen die Schüsse komme ich gut klar, wenn ich einfach wirklich so an der Wand stehe. Nice! Okay. Wir haben ihn zweimal besiegt. Jetzt ist halt die Frage, wie viel Mal wir da ihm eins auf den Keks hauen. Nein! Okay. Okay. Nein, oh mein Gott! Er ist viel schneller als vorher. Einiges schneller als vorher. Oh mein Gott, wenn ich das jetzt im ersten Durchlauf schaffe, dann weiss ich auch nicht. Dann fange ich an Party machen, hoch 10. 3 Leben haben wir noch, wir heben uns. Ui! Oh mein Gott. Nein, ich habe nicht verwünscht. Nein! Oh! Jetzt kommt als Nächstes. Schiesst wieder Bömmli los. Okay, gegen dich komme ich gut klar. Okay. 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 Ja, die gefallen mir am meisten, die Kreisli. Da kann ich da wirklich schnell eins auf den Keks hauen. Ah, fuck, wir haben zu wenig Leben bekommen, sonst hätte ich noch das Leben nachfüllen können. Noch ein Leben. Nein! Wieso schiesst er denn plötzlich gegen auf? Oh Mann! Also hätten wir, wenn wir das im ersten Durchlauf geschafft hätten, dann hätte ich Halleluja gesungen. Ich muss ganz ehrlich sagen, das da bringt uns gerade in dem Kampf gar nichts. Dornenqual fast auch nicht. Dann lieber nochmal von Schamanen genutzt, um das aus der Welt um sich herum mehr Seelen zu entziehen, damit wir wirklich mehr Seelen haben. Oder dass wir mehr Schaden machen. Ja, Sprintmeister wäre auch nicht schlecht, dann sind wir wenigstens einigermaßen schneller unterwegs. Entweder Seelenfänger oder Sprintmeister. Komm, sammeln wir uns den Seelenfänger mal ein. Und jetzt ist halt die Frage der Fragen. Ach. Das ist gerade zu viel Hektik für mich, mein armes Herz. Aber ich würde sagen, wieso? Normalerweise rennt er jetzt bei jedem Mal, ist er da einfach unten durchgerannt und jetzt plötzlich macht er genau das Gegenteil. Uiuiuiuiui. Ui, ui. So, ich muss mich ganz kurz wieder beruhigen. Der Kampf, oh, der hat mich jetzt aus der Fassung gehauen, das kann man sich gar nicht vorstellen. Dann würde ich sagen, wir probieren es gerade auf ein neues und hoffen, dass wir es im zweiten Anlauf würden schaffen. Jetzt muss ich gerade mal schauen, dass wir da richtig unterwegs sind. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Gut, ich muss sagen, die Fähigkeiten weiss ich jetzt, habe ich einigermaßen im Griff. Gegen den Schluss wird er ziemlich schneller, der kleine Satansbraten. Nein, wir gehen hier durch. Geht besser als dort rechts. Gehen wir mal lieber links und dann oben durch. Sollte ja eigentlich noch ziemlich schnell funktionieren, bis wir da durchgegangen sind. Ich schwitze gerade wie nichts anderes. Es hat mir gerade meinen letzten Nerv geraubt und ich hoffe und denke, dass wir es jetzt einfach im nächsten Versuch schaffen. Weil ich habe nicht vor, so viel zu sterben, oder ich wollte allgemein eigentlich ziemlich gut klarkommen gegen alle Bosse. So gut wie möglich eigentlich im ersten Zug durchkommen. Komm, fahr, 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 fahr! Gut. So, und dann da wieder aufwärts. Jetzt taucht da schon wieder so ein Magier-Freak auf. Oder ist das immer noch der gleiche? Ich ignoriere jetzt einfach mal. Ah, wieso kommt der mir hinten an? Bleib dort, wo du bist. So. Wir brauchen das Leben, wir brauchen meine Seele, ich brauche das Zeug. So, jetzt haben wir wenigstens hier den Weg freigeschaltet, damit wir nicht nochmal unten durch müssen. So, da taucht gerade nochmal so ein Hobbit auf. So. Dann sind wir nochmal an der gleichen Stelle. Und warten auch schon auf unsere Seelen auf uns. Das Mal haben wir unseren Seelenfänger dabei. In der Hoffnung, dass ich das besser anbringe. Und ich würde sagen, auf ein neues. Ui, das Mal taucht er direkt auf. Jetzt habe ich gedacht, jetzt kommt da gerade nochmal so eine inszenierte Szene. Wir stehen auf der komplett anderen Seite als beim letzten Mal. Ich will lieber auf die andere Seite gehen. Nein, nein, oh! Das ist jetzt einfach so voraussehbar gewesen, dass ich da auf den Keks bekomme. So, gerade mal schon einmal das Leben anfüllen. Nice. Genau, weil da kann ich mich vielleicht viel besser von diesen Bömbeli wehren. Nein. Okay. Aber ich muss sagen, also ich merke drastisch den Unterschied, dass er jetzt langsamer ist als gegen das Ende zu, in der dritten Phase. Nein! Das ist ein dummer Fehler gewesen, gerade nochmal Leben anfüllen. Also nicht genug Leben haben, um gegen den durchzukommen. Schiesst immer etwa 3 Bömbel aufs Mal. Okay. Er macht wirklich unregelmäßig seine Fähigkeiten. Ich kann nicht voraussagen, zuerst das, dann das, dann das. Come on, come on! Wie viel Mal willst du so spucken? Nein, jetzt kommt ich noch selber voll rein. Das war jetzt einfach dumm von mir. Wie viel willst du so spucken? Okay. Bin ich gerade im falschen Film? Hallo? Gut, Leben nachfüllen. Nice. Wir wollen wenigstens noch einen Hit geben. Ah, jetzt können wir wenigstens mal wieder andere Fähigkeiten. Okay, zweimal Tüpf. Wir haben die Hälfte von der Seele schon wieder voll. Was die Möglichkeit ist, da um uns heilen. Ah, Mann! Okay. Nein! Das hat er vorausgesehen, das hat er vorausgesehen. Come on! Meine Güte, meine Güte. Nein! Fail von mir. Aber durch unseren Seelenfänger können wir gut wieder nachheilen. Also bei das Mal schlage ich mich einiges dümmer, habe ich das Gefühl, als beim letzten Mal. Nein! Oh Mann, jetzt habe ich gedacht, es geht einen Moment, bis er da wieder versucht anzugreifen. Gut. Da kommt wieder ein Bömbeli-Regen. Okay. Das haben wir gut anbekommen. Die Fähigkeit ist eigentlich die einfachste von allen. Aber irgendwie auch nicht. Oh Mann, ich kann mir gar nicht das Leben nachfüllen. Wir haben nur noch drei Leben. Wir sind in der zweiten Phase von ihm. Wie hätte das wieder voraus können sehen? Oh, wir kommen so deftig wieder auf den Keks gerade über. Oh, wir kommen jetzt gerade wieder so. Oh, ruhig bleiben, ruhig bleiben. Wir können das auch mit einem Leben noch schaffen. Come on, come on. Nice. Nice. Wir haben wieder das Leben können antanken, ruhig bleiben. Ich muss mich ganz ein bisschen konzentrieren. Nein! Es hat nicht mehr gelangt zum Gumpen. Oh. Nice, wir haben wieder genug Dings, um das Leben anfüllen. Jetzt muss ich einfach auf den richtigen Zeitpunkt warten. Nein! Ach, ist das so dumm von mir. Oh mein Gott, ist das so dumm von mir. Das ist so dumm gewesen. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, der Seelenfänger bringt mir an dieser Stelle wirklich sehr viel. Was halt jetzt noch die Frage wäre, ist, ob ich würde unseren Kompass wegschnappen. Was ist das nochmal genau? Aus lebendem Pilzmaterial zusammengesetzt, verbreitet Sporen beim Kontakt mit Seelen. Sporenwolke aus die Gegner langsamen Schaden zufügt. Ich bin gerade am Überlegen, ob ich meinen Kompass wegpacke und dafür einen Sporenpilz mitnehme. Dann haben wir nämlich eine kleine Schadenstelle, die wir brauchen können. Wir probieren das mal aus, weil im Großen und Ganzen weiss ich, wo wir durch müssen. Und durch das bräuchten wir ja eigentlich den Kompass gerade momentan nicht. Der Hoffnung. Ciao. So. Jetzt hoffe ich aber, dass ich den Weg wirklich finde. Nicht, dass ich das so grossartig rumbluffe und dann funktioniert das nicht. Oh Mann, jetzt bin ich schon zweimal gestorben. Das gibt's ja nicht. Das gibt's ja nicht. Also, auf ein neues. Das kann sich nur noch ein paar hundert Folgen halten, bis ich bei dem fertig bin. So, la. Hoppla, George. Und los geht's. Nein, warte, jetzt muss ich mich genau konzentrieren. Wir müssen jetzt hier nämlich rechts durch, nicht links. Stimmt das? Jetzt habe ich mich schon verlaufen. Nein, stimmt, wir müssen links durch. Links durch. Ohne Kompass bin ich ein verlorener Mensch. Jetzt habe ich gehofft, ich schaffe das auch ohne Idee. Aber wie es aussieht, wird das auch noch eine kleine Herausforderung sein. Aber so von da aus sollte ich mich eigentlich gut zurechtfinden. Einmal komplett rauf, jawohl. Go, go, go! Wir sind wieder auf dem Weg und das mal besser gewappnet als je zuvor. So, da schnell durchkumpen, dass wir gegen den nicht auch noch kämpfen müssen. Jetzt kommt er mir da voll im Weg rein. Komm, Lift, komm, Lift, komm, Lift, komm, Lift. Schnell, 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 schnell. Nein! Komm, wo bleibt er? Go, go, go! Fahr mich weg, bitte! So. Ah, jetzt taucht er da auf. Genau, im Lift kann er mich nämlich gar nicht treffen. Der kleine Satansbraten. Jetzt fahre ich nochmal rauf. Runter. Und dann wieder rauf. Er kommt nochmal runter. Komm, teleportier dich runter. Komm. Komm. Du musst jetzt nicht dort oben so blöd rumstehen und mich nerven. Jetzt steht er nämlich so schön weit weg von uns auch. Das ist doch jetzt einfach ein kleiner. Das ist jetzt doch einfach wirklich ein. Der will uns nicht gehen lassen. Und schnell weg, schnell weg, schnell weg. Go, go, go. So. Und wir sind durch. Nice. Oh, ich hätte mich gerade gemobbt. Der hat mich jetzt aber gröber gemobbt. So etwas habe ich schon lange nicht mehr erlebt in meinem Leben. So, ich glaube, wir sind auf dem richtigen Weg. Jawohl. Da wartet auch schon unsere Seele auf uns. Und dann hoffe ich, dass wir mit diesen Pilzsporen halt dementsprechend auch noch ein bisschen Schaden machen. So, la, sind wir ready? Ich platziere mich dann nochmal schön richtig. So. Letzter Versuch für die Folge. Und ich hoffe und denke, dass wir es das mal anbringen. Let's go! Jetzt sind wir wieder auf der komplett anderen Seite, als ich lieber würde kämpfen. Wir haben schon mal einen Hit austeilen. Okay. Das hat er bis jetzt noch nie gemacht. Okay. Gut. Mach mehr die Fähigkeit. Die gefällt mir. Nice. Nice. Ich muss sonst versuchen, ein bisschen mehr auf ihn zu schiessen. Okay. Jetzt haben wir gut reagiert, gut reagiert. Okay. Nice! Oh Mann, der Schuss macht im Fall doch mehr Schaden, als ich erwartet habe. Dreimal haben wir getroffen, oh mein Gott. Neuer Weltrekord für mich. Wir sind in der zweiten Phase, wir haben fast volle Seele und volles Leben. Wir sind sehr gut dran. Nein, du Kleine! Ah! Das ist gemein. Nice, okay. Oh Mann, das habe ich nicht voraussehen. Ich würde sagen, Leben nachfüllen. Nein, jetzt kommt er. Nein! Nochmal Leben nachfüllen. Drei. Konzentriert bleiben, konzentriert bleiben. Ja, jetzt hat er da nämlich ein bisschen Schaden bekommen. Okay. Nein. Oh, komm so nah, wie du willst. Schnell zuerst das Leben nachfüllen und dann hauen wir ihm gerade nochmal eins. Nice, nice. Ja, komm, lieber nochmal das Leben nachfüllen. Wir sind in der dritten Phase rein. Ja, voll, da laufen nämlich meine Sporen rein. Die machen dir nämlich auch noch Schaden. Oh, nein! Och, beim Doppelschlag bin ich immer noch ein bisschen verunsichert. Leben nachfüllen. Gut, gut, das haben wir gut anbekommen. Oh, jetzt hat er sich gerade noch wegteleportiert. Aber wir haben gut noch gesehen, wieder völlig geschissen. Wenigstens einmal. Nice, haben wir es geschafft! Und das mal ohne Problem. Dritter Versuch und wir haben es geschafft. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Und was passiert mit ihm? Der geht ja voll über. Oh mein Gott. Ich glaube es gar gerade selber nicht. Ich hab gedacht, da brauchen wir noch 200 Versuche mehr. Ach du Heilige. Da haben wir etwas Neues bekommen. Schauen wir uns das gerade mal an. Einmal reingumpen. Was mag das wohl noch sein? Das Geschrei von dem. Noch ein Stockwerk abwärts hat er ausgeschlagen. Nein, was? Wollte mich jetzt gerade komplett veräppeln? Hä? Wollte mich jetzt gerade komplett verarschen? Nein! Das war dumm von mir. Das war wirklich dumm von mir. Den richtigen Moment finden zum Heilen war nicht gewesen. Nein, nein, nein! Der will mich komplett verarschen. Der Boss will mich gerade komplett verarschen. Was ist denn gerade passiert? Das ist doch... Oh mein Gott. Ach komm. Leck mich am Pfütli, ich bin gerade völlig... Oh mein Gott. Oh mein Gott. Leute, ich bin gerade... Jetzt bin ich perplex. Ach du Heilige. Was soll ich jetzt dazu sagen? WTF? WTF? Oh mein Gott, WTF? Also die zwei... Oh mein Gott, ich habe gemeint, es ist vorbei. Wollte er mich jetzt wirklich so komplett verarschen, der Boss? Ach du heilige Maria. Ich kann es irgendwie immer noch nicht glauben. Oh meine Güte. Er ist gestorben, dreht komplett am Rad durch und nachher haut er gegen ab und ich muss plötzlich nochmal gegen ihn kämpfen. Bin ich gerade im falschen Film gelandet? Und dann habe ich nicht mal Zeit, um mich zu heilen. Okay. Jetzt wissen wir etwas Neues. Das hätte ich jetzt wirklich nicht erwartet. Es tut mir mega leid an dieser Stelle. Das ist in meinen Augen jetzt gerade etwas... Oh mein Gott. Ich bin einfach sprachlos. Ich bin sprachlos und versuche jetzt einfach ruhig zu bleiben. Du bleib jetzt einfach da unten und kack mich nicht ab da oben. Ja, natürlich willst du mich jetzt da oben abkacken. Komm, lass mich in Ruhe, fahr ab hier. Jetzt bin ich ein bisschen stinkig. Tut mir leid an dieser Stelle, aber das ist jetzt einfach. Ich habe schon viel Scheiße in einem Game erlebt, aber das ist jetzt einfach gemein gewesen. Komm, fahr ab da. Hey, hey, hey. Ui, bin ich jetzt gerade stinkig drauf. Oh mein Gott. Hey, nicht mal mein eigenes Leben hat mich bis jetzt so gefickt wie der gerade. Oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann, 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 Mann. Aber ich würde sagen, wir haben gar keine andere Wahl. Wir müssen nochmal. Wir müssen einfach nochmal und wir haben keine andere Wahl. Der Spiegel ist wieder ganz bedeutungsweise, wir müssen wieder alles von Anfang an machen. Aber ich sage ganz ehrlich, ich brauche jetzt einfach eine kleine Verschnaufspause nach dem Schock von meinem Leben. Ich danke vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, es hat Spass gemacht, mir beim Failen zuzuschauen, hoch 10. Und wie der Bosskampf mir. Ah nein, nicht durchgehen. Okay, einfach stehen bleiben, danke. Ich hoffe, es hat Spass gemacht beim Failen zuschauen. Wir sehen uns in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, eine Runde Hollow Knight mit eurem Schweizer. Danke vielmals und tschüss.